Seit über 50 Jahren verwandelt Jürgen Olbrich Garten- und Landschaftsbau Gärten in grüne Oasen. Ob Wassergärten, Teiche und Bachläufe oder Naturpools, ob Wege, Terrassen, Mauern oder Zaunanlagen. Wir planen, erstellen und pflegen individuelle Gärten, die ganz auf Ihre persönlichen Bedürfnisse zugeschnitten sind. Unser engagiertes Team freut sich auf Ihren Auftrag. Rufen Sie uns für ein Angebot an! Rufen Sie uns für ein Angebot an!